Guck das ja weg. Los geht's. Segel! Die Töchter Aegirs segnen unsere Überfahrt. Wir gleiten mit einer großen Ruhe über die Wellen. Was ist mit dem Elfenkönig Elfrid? Wie weit hast du ihn getrieben? Verbiegt er sich? Wird er brechen? Guthrums Heer jagt ihn gerade vermutlich durch Westsex. Mit etwas Glück trat der Elfrid bis ins Meer. Seltsam, wie fern mir diese weltlichen Belange erscheinen. Aber wir haben in Englerland so viel erreicht. Uns erwartet noch so viel mehr. Die Christen sind nur schwerlich Feinde. Sie glauben an einen Mann da oben. Einen, der mit seiner Axt über uns allen steht. Das ist ein starker Antrieb. Wir haben unsere eigene Axt. Und schlagen damit, wohin wir wollen. Diese Frau, Fulke. Während meiner Zeit mit ihr, so schmerzhaft sie auch war, zeigte sie mir Dinge. Dinge, die so seltsam und wunderbar waren, dass ich ihr fast für ihren Verrat danke. Was sie dir angetan hat, war über alle Maßen grausam. Mit jedem Schlag des Flegels, mit jeder Narbe, mit dem Verlust meines Arms, wurden meine Visionen stärker. Wenn du darin etwas Gutes sehen kannst, schön. Doch sie war so wahnsinnig, wie das Meer weit ist. Selbst die Wahnsinnigen besitzen Weisheit. Ihr Jesus war ein komischer Kerl. Nun liebt ihn die halbe Welt. Und an uns glaubte auch niemand, als wir jung waren und unter den Tischen in den Methallen unsere Pläne schmiedeten. Nicht einmal mein Vater. Das ist der Sigurd, den ich kenne. Können wir nicht nach Englerland zurückkehren und beenden, was wir angefangen haben? Nein, vergiss das alles. Die Zukunft liegt vor uns. Großer Reichtum erwartet uns. Ich stehe an deiner Seite, Bruder. Bis zum Ende. Weißer Zorn versperrt uns den Weg. Wir müssen weiter! Kennst du die Richtung? Wie mich selbst! Wir schneiden durch dieses Winterkleid wie ein Schwert durch Stroh! Keine Sorge! Wir werden die Schande des Clans, wenn wir in diesem einsamen Fjord sterben. Ah, das wären wir! Sind wir richtig. Eivor, wir gehen weiter. Ihr anderen wartet hier. Königreich des Schnees! Sigurd, können wir den Sturm nicht abwarten? Ah, das Brennen von Eis auf der Haut. Genieß es, Eivor. Wir wandeln auf den Pfaden der Götter. Und wohin? Zu Meergletschern und Schneewüsten? Zum Ruhm! Können wir nicht warten, bis das Tosen nachlässt? Auf dem Schiff, wo wir Met und Essen haben, um uns warm zu halten? Nein! Wir müssen uns den Vorboten stellen und die Götter ehren. Sie werden nicht zu uns kommen. Wir müssen zu ihnen. Wir wären keine gute Gesellschaft mit Eisklumpen in den Augenhöhlen und gefrorenen Knochen. Fürchte die Kälte nicht, Eivor. Wo wir hingehen, können uns Wind und Schnee nichts anhaben.
Wind aus Helheim. Halte durch! Es sollte nicht mehr weit sein! Hoffe ich, meine gefrorenen Finger willen. Da, der gefrorene See, das muss es sein. Und da vorne ist eine Höhle. Willst du mir nicht sagen, wohin all das führt? Das wirst du früh genug sehen. Aber zu spät umzukehren, fürchte ich. Da, die Höhle. In ihr verbirgt sich die geheime Pforte. Das Eis ist dünn. Kannst du es zerbrechen? Herz rast. Das ist es. Götter, diese Tür. Hast du sie schon einmal gesehen? Diese Lücke. Dort war der Sagenstein, nicht wahr? Ja, vor langer, langer Zeit. Nun tritt zurück. Svachoi nobrat unsch membro trurvon di quorde ung solas fras chnogadide. Umsung huchas reis dedai, chasa umsi. Wie hast du das gemacht? Woher kennst du diese Worte? Eivor, ich sagte dir doch, dass meine Visionen Erinnerungen aus einem früheren Leben sind. Komm! Götter, was ist das für ein Ort? Hierher. Diese Platte führt uns weiter. O Erasi. Ein Meisterstück. Selbst Gunnar hätte es nicht besser machen können. Und diese Höhle ist so tief. Sie summt vor Magie. Da, der alte Baum. Der Baum des Lebens. Was ist das? Sieh nur, wie stolz er ist. Wie er schimmert. Die Wurzeln allen Lebens laufen hier zusammen. Die Skalden würden bei diesem Anblick weinen. Und das ist noch längst nicht alles. Ich schwöre bei allen Namen des Allvaters, das ist nur ein Vorgeschmack auf das, was uns bevorsteht.
Meine Visionen reichen weiter. Bis in Odins große Halle. Ah, spürst du das? Die heiligen Energien? So etwas Großartiges habe ich noch nie gesehen. Dieser Schrein ist unser. Er wird sich für uns öffnen. Warte es ab und sieh selbst. Woher weißt du diese Dinge? Hast du es in deinen Visionen gesehen? All das und vieles mehr. Mich wieder. Dieser alte Schrein wird durch diese Sphäre aus Metall entzündet. Und diese Arme, diese Äste, sie verschaffen uns Zugang zur Zuflucht der Götter. Zu Valhall. Bist du bereit? Was liegt hinter all dem? Wohin führt uns das? Nimm deinen Platz in der Mitte dort ein und du wirst es sehen. Wo bin ich hier? Da bist du ja! Sei gegrüßt, Ränger! Willkommen! Harvey wird versuchen, uns zum Sieg zu führen! Führe uns zum Ruhm, Harvey! Wir sind stolz, dir zu dienen, Harvey! Lippen mit einem weiteren Horn, Mähbruder. Trinkt, um stark zu werden. Eivor, Tyr sagte, dass du kommst. Willkommen. Bist du Valkas Mutter? Svala? Du hast ein gutes Auge, Wolfsmal. Nach all der Zeit, Eivor, sind wir endlich da. Nun erhebe dein Horn mit Freya und singe ein Lied vom Sieg. Sigurd, was geschieht hier? Dein Arm ist wieder da und deine Lebensfreude. Ewiger Ruhm, Eivor. Hier speisen wir in der Halle der Gefallenen. Endlich! Oh, ich möchte vor Freude schreien. Das ist alles so wundervoll. Deine Visionen, sie waren wahr. Das Schlachtwort erfüllt! Komm, Tür! Auf zur Schlacht! Kämpfe mit uns! Los, Eivor. Genieße den Kampf. Du hast dir deinen Platz hier verdient. Stark ich bin. Das ist unglaublich!
Dieser Ort ist unglaublich. Genug des Geplänkels. Lass uns gegeneinander kämpfen. Der Kampf, der schon lange aussteht. Halt dich nicht zurück. Hier müssen wir nichts fürchten. Gieße das ewige Blut, Walhals! Ah, endlich heilig das Schlachtgetümmel mit einem wahren Troll! Du wirst noch vor Ende des Tages Metall zu schmecken kriegen! Komm schon, Wolfsmal! Ich verpasse dir eine neue Narbe! Du wirst dich nach Volke sehen! Bruder! Keine Sorge, Eivor! Hier verdienen wir uns keine Narben, nur Kampferfahrung. Es ist zu Ende. Was ist geschehen? War nie weg, Eivor. Nicht wirklich. Nichts hier ist von Bestand, weißt du nicht mehr? Nichts außer dem Mut und dem Ruf der Krieger. Sind wir hier unsterblich? Lass es uns gemeinsam herausfinden. Ein neuer Tag? Ins Mark getroffen. Wieder hast du deinen Arm verloren. Und wieder wird er zurückkehren. Vater, bist du es? Unmöglich, mein Vater. Harvey kehrt zurück, um uns zum Sieg zu... Skoll! Skoll! Nimm dein Horn. Fall ein in den Kriegsjubel. Skalde des Kriegs und der Verse! Wie gefällt dir das Getümmel bisher? Es ist wirklich einzigartig. Hebe dein Horn, Eivor. Was hält dich zurück? Mein Vater, Varin. Hast du ihn in dieser Halle gesehen? Nein. Sollte er hier sein? Nein, er starb als Feigling. Doch bei Odins Auge, ich schwöre, ich habe ihn gesehen. Vergiss deine Sorgen in Walhall. Such nicht weiter. Wir haben verdient zu feiern. Wir sind angekommen. Ich habe dich gesehen, Vater. Wo bist du? Komm und zeig dich. Führe
uns zum Ruhm, Harvey! Wir sind stolz, dir zu dienen, Harvey! Große Krieger, habt ihr Varin gesehen? Wen? Varin, meinen Vater. Varin! Vater! Wenn ich ihn nochmal verliere, schlage ich jemanden damit tot. Bist du diese Verwundung nicht leid? Niemals. Warte. Vater! Eivor, du hast Besuch. Kannst du nicht anklopfen? Unsinn. Hier ist jemand für dich. Sieh nur. Mein Eivor, du bist es. Und was für ein Krieger aus dir geworden ist. Ich platze förmlich vor Stolz. Wie bist du hierher gekommen? Erinnerst du dich nicht an unsere große Schlacht? Erinnerst du dich, dass wir Seite an Seite kämpften mit deiner Mutter und Sigurd und den Clans? Wir haben gekämpft. Du nicht, Vater. Du starbst als Feigling. Eivor, freu dich doch. Dein Vater ist zurückgekehrt. Hast du etwa deine Lust am Leben verloren? Das war nicht mein Vater. Das war eine Lüge. Das war keine Lüge, sondern mein Geschenk an dich. Ich habe Macht hier und kann tun, was mir beliebt. Du wolltest deinen Vater sehen und ich machte es möglich. So einfach ist das. Laut Odins Gesetzen gehört mein Vater nicht an diesen Ort. Ich will ihn nicht sehen, wo er nicht sein sollte. Dein Vater tat, was er konnte, um dich zu retten. Er starb, um dich zu schützen und seinen Clan. Nein. Er... Das ist das Ende unserer Reise, Eivor. Das ist Valhall. Das sind die goldenen Felder. Und jetzt komm, die Schlacht wartet. Wie ist alles möglich? Wie gelangen die Gefallenen hierher? Da musst du eine Valkyria fragen. Nein, das glaube ich nicht. Hier stimmt etwas nicht. Verzweifle nicht, Eivor. Sieh nur, deine Freunde sind hier. Alle, die du dir wünschen könntest, sind an deiner Seite. Sie sind nicht echt. Dieser Ort ist eine Lüge. Die
Dieser Ort kann sein, was immer du dir wünschst, Eivor. Ich will ihn nicht. Jedenfalls nicht so. Du hättest also lieber einen leeren Tod? All die Erregung hier ist Illusion. Lieber kreicht sich wie ein Rabe, als ein verlogenes Lied zu singen. Illusion hin oder her. Hier gibt es keinen Tod, keinen Schmerz, keinen Verlust, keinen Verrat. Nicht wieder draußen. Willst du das? In einer Lüge leben? Ich bin eine alte Frau in einem gebrochenen Körper. Ich habe nur ein kurzes Leben vor mir. Also sagte ich meiner Valka Lebewohl und kam hierher. Ich wünsche dir alles Gute, Svala. Doch das hier ist nichts für mich. Ich muss Sigurd finden. Immer der verfluchte Arm! Sigurd, das ist nur ein Trugbild. Ein Streich. Komm mit mir zurück nach Englerland. Unsere Leute brauchen uns. Nein, in dieser Welt bin ich ein Niemand. Doch hier bin ich jemand. Mächtig. Fähig. Ein Gott. Hier lebe ich für immer. Hier kann ich nicht sterben. Sterben, Familien sterben. Du musst sterben. Das Einzige, das nie stirbt, ist die Erinnerung an den Ruhm der Gefallenen. Hier drin besitzt du keinen Ruhm. Doch da draußen ist es noch nicht zu spät. Jeden Tag derselbe leere Krieg, derselbe sinnlose Sieg, vergossenes Blut, das nach Wasser schmeckt und nach Gras riecht. Du kennst die wahre Schlacht, echten Ruhm. Hier findest du nichts davon. Das weißt du doch, Bruder. Komm, es wird Zeit zu gehen. Ist es mein Schicksal, dir überall hin zu folgen, bis an mein Ende? Na schön. Gehen wir. Nein, du bleibst. Ich erlaube dir nicht zu gehen. Warum willst du gehen, nachdem du so hart dafür gekämpft hast? Komm mit mir. Es ist mir eine Ehre, neben dir zu gehen, Eivor. Bis ans Ende aller Zeiten werden Krieger deinen Ruhm besingen. Du trägst das Wolfsmal,
Du standest am Rande des Todes und kämpftest dich zurück. Du hast genug Rabenwein im Kampf vergossen, um ganze Königreiche rot zu färben. Könige getötet und Könige gekrönt. Du hast dich niemandem gebeugt. Du warst standhaft, wo dein Bruder ins Straucheln geriet, und doch hast du ihm geholfen. In deinem kurzen Leben hast du viele große Gegner gefällt. Du hast dir deinen Platz hier verdient, Eivor. Ergreife ihn. Geh zur Seite. Meine Leute brauchen mich. Ich habe dir alles gegeben, was du wolltest. Alles, was du gebraucht hast. Ich verdanke dir gar nichts. Das war ich allein. Ich habe dir den Weg bereitet, deine Axt geführt. Du warst eine Fliege in meinem Ohr. Du wagst es, mich zu leugnen. Alles, woran du glaubst, steht hier vor dir. Und doch zweifelst du. Du zweifelst an den Göttern. Mach dich nicht kleiner, als du bist. Dein Walhall ist nichts als ein Traum. Nichts als ein Traum. Ein Traum ist so wahr wie alles andere in dieser Welt. Wir träumen uns nicht an. Lehren träumen uns nicht das Fürchten. Treiben träumen uns nicht zu größtem Ruhm. Dann habe ich genug vom Träumen. Warum läufst du vor der Wahrheit davon? Eivor, steh auf. Leg dich vor dein Schicksal.
Sigurd, bist du da? Sigurd! Ah, der Gehängte erwacht. Wieder mit beiden Füßen auf dem Boden? Eivor, sei vorsichtig! Was soll das? Komm näher, Eivor. Lass mich dich genauer ansehen. Lass ihn los, Basim! Viel zu lange habe ich in die Sonne gesehen. Ich war blind für die Wahrheit. Du warst es. Du warst es die ganze Zeit. Bist du uns hierher gefolgt? Wie ein feiger Fuchs, der sich im Gestrüpp verbirgt? Du hast mich meines Schicksals beraubt. Meine Hoffnungen zerstört. Er ist verrückt, Eivor. Bring ihn zum Schweigen. Los, Eivor. Rette deinen verkrüppelten Prinzen der toten Rache. Bist du verletzt? Es ist nichts. Geh, töte das Arschloch.